Yo, Olymp Festival, bitte macht mal Lärm! Oh yeah, bevor wir dieses Battle starten, will ich einmal sagen, macht mal richtig Lärm für das ganze Team hier, diese ganzen Kameramänner, die Jungs vom Sound, die DJs und vor allen Dingen für Merlin, der das hier alles auf die Beine gestellt hat. Oh shit! Oh shit! Und jetzt macht euch bereit für ein Knaller-Match. Auf meiner rechten Seite, Most Viewed, ihr kennt ihn alle, es ist Cynic! Auf meiner linken Seite, ihr kennt ihn alle, Delivery des Todes, ist Davy Jones! Die MCs haben sich geeinigt, dass Cynic beginnen wird. Bitte schön leise sein und dann ausrasten, wenn es sein muss. Erste Runde, Cynic! Kann man mich gut verstehen? Sehr schön. Es geht auch sofort los, aber ich habe ganz kurz ein paar Fragen zu seinen Texten. Deine Mom will vom Neger Küsse, danach will sie Dickmann. Wird noch krasser. Du hast keine Klöten, du hast eine Klöteris. Ich brech deinem Vater die Beine und nenne es Breaking Dad. Davy, was ist denn das für eine Scheiße? Und was sind das für schlechte Vergleiche? Aber das sind alles Sachen, die hast du in deinen Battles wirklich gesagt. Sag mal, ist der behindert? Ob der Vor 400 Jahren, in den Vereinigten Staaten gab es leibeigene Sklaven. Und zwar genau zwei Arten. Den Hausneger und den Feldneger. Der Hausneger war sehr eng mit den Weißen verbunden, denn sie brachten ihm Vorteile im Laufe der Dekaden. Er durfte lesen am Abend und beherrschte somit mehrere Sprachen. Er durfte des Meisters Essen, Speisen und sogar baden. Und aufgrund der ganzen Vorteile wollten ihm die Feldneger an den Kragen, denn diese mussten meist in der Hitze Peitschenhiebe ertragen. Der Hausneger trat meistens stolz wie ein Pfau auf, durfte auch mal auf eine vernünftige Frau rauf, von den meisten gehasst, von den anderen geliebt. Der Feldneger sah meistens wie Sau und verbraucht aus, konnte die Landessprache auch kaum. Was er hatte, war nur die Musik. Dieses historische Wissen ist für das Battle hier unfassbar wichtig. Die Thematik empfindlich, denn der Feldneger findet das, was der Hausneger macht, ist nicht richtig. Er hält ihn für eine linke Ratte und snitschig. Und wer von uns beiden hier wer ist, ist, denke ich, für jeden in der Halle ersichtlich. Onkel Tom gegen Ned Turner. So hätte ich diesen Teil des Abends genannt. Der eine gilt als größter schwarzer Verräter, der andere plante mutig einen Sklavenaufstand. Der eine von außen schwarz, innen weiß, der andere würde im Kampf für seine Rasse gegen Justiz sterben. Die Rollen sind klar verteilt. Jetzt müssen sie nur noch bedient werden. Hä? Green Mile looking ass nigger. Mit Leuten, die so aussehen, ne? Rede ich normalerweise gar nicht. Dumm gelaufen. Also es sei denn, die wollen mir am Strand eine Uhr verkaufen. War schon gut, ne? Aber weißt du, welche Punchline auch noch ganz nice ist? Dicker, du siehst aus wie jeder Zweite im Blood Diamonds. Ey, du ziehst uns alle in den Dreck. Wegen dir halten Omas sogar bei mir ihre Handtaschen fest. Und was das für ein Schädel, Alter? Ich höre, du bist mies am Schielen. Und was ist das für eine Stirn, Alter? Auf der Stirn kannst du mit einem Beamer prima FIFA spielen. Wenn du dir in der Kreisliga ein Trikot mit der Nummer 9 anziehst, denken beim Gegner alle, oh, auf den müssen wir aufpassen. Wenn du einmal nackt durch den Zoo läufst, da werden die Wärter dich nie wieder rauslassen. Ist schon komisch, ist schon komisch. Ich weiß, muss ich gerade eben sagen, die Integration des Negers in Deutschland in den 2010er Jahren, Experiment geglückt, Experiment fehlgeschlagen. Und du sagst auf der Bühne, Leute gehen ins Solarium, um auszusehen wie ich. Wer geht ins Solarium, um so auszusehen? Ich glaube, du warst so oft mit deinen deutschen Freunden saufen. Dicker, mit meinem Tör. Ne, kann man oft ins Solarium oder sich viel Bräunungscreme teuer kaufen. Für deinen muss man einfach nur durch ein offenes Feuer laufen.
Letzte Line in der Runde, denn ich muss diesen Depp zerfetzen. Nigga, deine Mutter sieht aus wie Rampage Jackson. Time. Macht Lärm für Cynic! Oh yeah. Muss gar nicht viel sagen. Erste Runde, Davy Jones. Wen nennst du Nigger, Alter? Wen nennst du Nigger? Wer nennt hier wen Nigger die ganze Zeit, volle Bastard, Sammer? Nein, fuck that shit, ja. Ey, Mann, schwarz-weiß-scheiße Bruder, fang mal lieber nicht mit diesem Kackthema an. Du weißt genau, unsere Hautfarbe ist ein Mantel, den wir nicht ablegen können. Und ich finde es wirklich traurig, dass du jetzt versuchst, mit rassistischen Witzen die Leute zu kaufen. Aber ich sag dir mal eins, Mann, Nigger, Mann, du bist schwarz und das wirst du auch immer bleiben. Und genau deswegen reicht's mir jetzt, Nigger. Ich wollte eigentlich was anderes sagen, aber dein Schlafanzug-Pyjama-Scheiß fuck mich voll ab, Alter. Ja. In ein paar Jahren werden sie sagen, es war die Legende, als der großartige Davy Jones gegen den königlichen hofnahen Cymic in Olympia bezwingte. Er hört meinen Namen, ich frag mich, was dieser Versager will. Er denkt, ich bin eine Krake und erwartet nicht, dass eine Krake Skill hat. Doch sogar in der Antike wusste man, die größten Helden wie der Chap Odysseus scheiterten letzten Endes an einer Krake Skiller. Putter, was? Ey, du bist ein verrückter Schwarzer, endlich wahnsinniger. Bruder, das war's jetzt, Digga, Mann. Das hier ist ein Kolosseum. Du bist der Gladiator, ich bin die Beste, die dich brutal frisst, mein Digga. Du siehst ein bisschen aus wie Mowgli, aber in der Höhle des Löwens bin ich im Dschungel. Der König, mein Digga, guck, wie sie meinen Namen schreien, als wäre ich der Superstar wie Simba. Oh. Motherfucker, du wirst heute im Spotlight zertrümmert. Ich bin nicht Hermes, aber trotzdem vergleichen sie mich mit ihm, weil ich Godlike deliver. Ey, yo, nach dem... Nach dem Battle, wenn ich diesen Lappen besiege, sieht man mich mit einer wunderschönen afrikanischen Model, Mann. Ich geb sie ab in der Suite, denn ich find sie so unfassbar sweet. Mann, sie ist für mich eine afrikanische Göttin, also meine persönliche Aphrodite. Yo, Mann, du bist kein Rapper, Mann, du wärst gerne Hip-Hop. Aber letzten Endes bist du nur ein zweitklassiger Comedian mit drittklassigen Eddie Murphy-Rip-Ops. Kennt ihr Stand-Up? Kennt ihr Stand-Up? Kennt ihr das, wenn die Leute eigentlich immer einen fragen, ob ihr irgendwas oder irgendwen kennt? Kennt ihr das? Kennt ihr das? Kennt ihr das? Kennt ihr das? Ja. Ja, Mann, ohne Scheiß, Mann. Stand-Up muss nicht so sein. Ihr seid eher so ein Lauch-, Zwiebel-, Gemüse-, Tuntenverein, die vor laufender Kamera daran scheitern, bei dem Versuch lustig zu sein. Letztens hatte ich ein Battle in Berlin. Die meisten sagen, ich habe meinen Flug verpasst, aber das ist wirklich passiert. Ich sah gerade wieder in einem Flugzeug dann, guck dich ein Video von diesem YouTuber an. Er fängt an, kennt ihr da, und schnell bin ich Wut entbracht, hab die Stuhl, das vergewaltigt, den Pilot gehijackt und ich hab den Andreas Lubitz gemacht. Denn ich... Ohne Scheiß, Motherfucker. Deine Comedy ist inhaltsloser Müll. Harter Tobak. Du willst uns allen Ernstes erzählen, du brichst mit deiner Stimme alle Herzen von den Mädels und wärst ein Casanova. Nigga, du bist der unmusikalischste, untalentierste Bitch-Nigger der Erde. Und außerdem war ich selber mal Zeuge, wie du Vogel versucht hast, dir eine Bitch einmal zu klären. Wie letztens bei Mayhem, da hattest du ein hübsches Ding mal anwesend, aber sobald sie sich annähert und ihn küsst, verschwitzt er ganz extrem, wird total nervös, fängt sich an wie eine Missgeburt zu bewegen, weiß nicht, ob er jetzt die Hand zwischen Rücken oder der Hüfte hier hinlegt, bis die Chaya keinen Bock mehr hat, sich verpisst. Und da wusste ich ganz genau, der Typ fickt mit Sicherheit keine Mädels, Alter. Schau mal allein wie du so dastehst, hast du immer so einen Stock im Arsch. Ey, yo, mach dich doch mal locker, Mann. Ey, yo, das gibt's doch nicht, Alter. Du bist untalentiert und du kannst auch nicht mal singen. Du siehst aus wie so ein scheiß Lauch mit Brille, der mit jeden Tag die Scheiße immer nervt mit. Ich hab die Frage nicht verstanden. Und hat dabei so eine quakige Stimme. Und dann... Yeah, fuck that shit. Ey, Mann, du hast so eine quakige Stimme und dein Kopf bewegt sich immer hin und her, wenn du gehst, Alter, Mann. Ich erzähl da so einen Schaden. Außerdem sieht seine Nase im Seitenprofil aus wie ein Schnabel. Und außerdem ist dies für seine Person ergonomisch gekrümmt, damit er keine Probleme hat wegen seinem hohen Alter.
den Rücken anzubespruchen und Maiskörner vom Boden zu picken, Alter. Du siehst aus wie so ein Vogel, Alter. Dein größter Erfolg bei den Shires, Alter, Mann. Du bist der erste Typ, der immer Song von Empfängern ist, Mann. Der erste Typ, der erste Battle-Rapper, Mann, der genau als wird, weil er einen Tag feist von einem vorsichtigen Faggot-Shit. Ja, keine Ahnung, Alter. Nein, let's go down. Time. Macht Lärm für Davy Jones! Kennt ihr das, wenn man gutes Battle sieht, Alter? Zweite Runde! Nein, no action. Bitte kein Lärm für Davy Jones. Ja, super Runde. Sagt der Spasti echt, dass ich unmusikalisch bin und ich kann nicht singen? Du, da du du. Do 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 da do. The very first time that I saw your brown eyes, your lips said hello and I said hi. Ist keine schöne Stimme, du Spasti oder was? Alter. Geh mal kacken, du Opfer. Ey. Es ist Mars B gegen Davy Jones. Mars. Was macht Sinn? Denn das ist der einzige Schokoriegel, wo die Nüsse fehlen. Junge. Super, klar. Also bis auf Lion, Twix, KitKat, Toblerone und wunderbar. Hier haben wir Lyrico und da haben wir Mars B. Robscure und Mars B, beide konnten nicht gegen den großartigen Davy Jones bestehen. Vor dem Battle deine Battle-Rap-Kollegen fronten. Abgesehen davon, Greg Pipe, Jack Dragon, Virus, Finch, Z, Tobi Nice, Klepto, Jahambo, alles Leute, die schon gegen den großartigen Davy Jones bestehen konnten. Du schäbiger Hans, du hässlicher Schwanz, du bist der schlechteste Mann. Ey, der hat so oft verloren, der würde töten für Bongtaggis Bilanz. Sie wollen mich im Grab sehen, Nigger. Sie wollen mich tot sehen, Nigger. Du denkst dir wahrscheinlich, wenn du die ganze Zeit kokst, dann musst du dir wenigstens, hast du wenigstens vom Alkohol keine Fahne. Aber ey, koksen, ne, ist gefährlich. Keine Frage. Aber dann noch mit seiner Nase. Alter, da passt dir an jedes Loch ein Eis mit Sahne. Aber der ist verrückt nach dem Zeug, der koksziehende Riese. Wenn du sagst, Davy, hast du Bock auf Tau ziehen? Sagt er, ja klar, und hängt morgens so über der Wiese. Ich schwör's euch, ne? Rudi, haha. Aber ging's euch besser, hieß ich Tyrone oder Jamal? Also mir persönlich ja. Denn da sagst du Sachen wie, lieber würde ich mir ein Bein habacken, anstatt mich versklaven zu lassen. Yeah, sie lassen die Schwarzen gegeneinander rappen und die Weißen kassieren. Aber nicht mit mir. Ja klar mit dir! Der gewisse Schwarz, Merlin, du bist doch schon wieder hier! Es gibt 100 deutsche Battle-Rapper, ne? 2, die das regelmäßig auf Deutsch machen. Das sind Schwarze und das sind wir. Guck mal, wenn man nicht so clever ist, ne? Dann ist das eigentlich kein Thema. Aber dumm sein und versuchen, clevere Lines zu bringen? Nee, Mann. Was hast du gesagt? Der und der ist wie Friedrich Barbarossa, denn sie werden im Meer sterben, ne? Im Meer sterben. So ein Stuss. Ey, Barbarossa starb im Salef. Das ist ein Fluss. Und das Allergeilste ist, gegen Virus sagt er sagt zu Virus, ich hasse die Grimassen, die du ziehst, wie deine Fresse sich verzieht, wenn dich jemand mit der Punchline trifft, als ob's dich juckt. Ich hasse dein Rumgehampel und Rumgezappel und wie du zuckst. Sag mal, hast du eigentlich jemals eins deiner eigenen Battles geguckt? Ey, was bist du denn für ein unreflektierter Hitzkopf? Im selben Battle nennt Davy Jones Virus, Jim Knopf. Ey, man hat immer wieder so Hoffnung in dich, ne? Aber wenn du sowas bringst, Alter, das zerstört viel. Ich glaube, du hattest Lukas, der Lokomotivführer, offensichtlich nur als Hörspiel. Letzte Line in der Runde, dann geht's weiter mit seiner schäbigen Promo. Nigga, deine Mutter sieht aus wie Francis Kiyoyo. Macht Lärm für Cynic! Oh. Zweite Runde, Davy Jones, let's go!
Ey, du hast 90% von deinem scheiß Part gelogen, Bitch. Ey, du bist ein Barkeeper, der sich als Transe verkleidet, der spielsüchtig ist. Ey, yo, Motherfucker, checkst du das mal gerade mal, Bro? Junge, du bist die Personifikation von Koks. Du hast keine Ahnung, wie viel Geld ich mit solchen Lelex wie dir verdient habe, Alter. Ja, glaubst du, das ist wirklich ein Spaß, Alter? Hm? Bruder, ich mach das doch nicht zum Spaß. Ich mach das, um Probleme zu fixen, während andere Junkies keine Ausrede sehen, außer Drogen in ihre Venen zu fixen. Denn ich komm aus Bayern. Fick Marlene Mörtler, die Bitch. Yeah, denn... Nein, Bruder. Nein, das ist jetzt ein ernster Scheiß. Denn Heroin ist das Frühstück. Die Spritze, das Besteck, der letzte Mal, das letzte Kick, danach erlöscht sich das Licht. Noch einmal große Teller, bevor er die Löffel abgibt. Ja, fick Marlene Mörtler, die Bitch. In Bayern gibt's die meisten Drogentote. Und genau deswegen mach ich heute Kohle, Motherfucker, und ich bring's mir in meinen Strophen. Ey, Motherfucker, Mann, du bist einfach nur in meinen Augen nur ein scheiß verkackter Beach. Auf gar keinen Fall lass ich mir jemanden von irgendjemandem was erzählen, der eine Transe spielt, Alter. Ey, ganz ehrlich, Mann. Warte, ich brauch mal kurz chill. Yo, Frauenheld, hör mir jetzt mal zu, Mr. Lover Lover. Ey, du sagst gegen Bong Taggy, du hättest in Sachen Frauen immer bittere Pillen geschluckt. Und da frage ich mich, was bist denn du für ein Penner? Und außerdem, seit wann ist denn die Anti-Baby-Pille denn für Männer? Ey, weißt du nicht, was sie mit deinem Körper macht? Der Hormonspiegel wird auf den Kopf gestellt, Motherfucker, und dann wirst du ein seltsamer Peach, aber mittlerweile weiß ich auch, warum er bei X-Diaries dann eine Transe dann spielt. Auf die Frage, warum er eine Transe dann spielt und warum er auf, warum er die Beine breit für Männer auf Ibiza machte, sagt er, nee, 5-Sterne-Hotel, 500 Euro pro Tag, würde ich die ganze Zeit wieder machen. Was würdest du wieder machen, Alter? Motherfucking faggot, nein, Spaß. Ich weiß auch ganz genau, dass er keine Transe ist. Ich weiß ganz genau, er ist schwarz und er hat bestimmt auch krasse Skills im Bett. Aber woher zum Teufel weißt du, dass Jizzy McBone ein schwuler Pornostar ist, der sich im Bett gerade anpissen lässt? Jetzt sag doch mal, mein Nigga, bist du ein Homo-Tag? Du tragst ein Kleid, du tragst High Heels und du denkst wirklich, Mann, du kriegst es so in den Arsch. Aber ich höre jetzt mal lieber auf mit den Homo-Bars, weil sonst kontert er in der nächsten Runde. Das Kleid war von Chanel, Bitch, und die High Heels waren Obotas. Faggot ass, motherfucker. Nein, jetzt mal ehrlich, Mann. Ich will gar nicht so diese Transen-Scheiße machen, weil wir sind ja mittlerweile tolerant und ich weiß ganz genau, ehrlich, dass es für die Transgender stressig ist, wenn sie aufs Klo gehen und nicht wissen, was für ein Geschlecht sie sind. Ich meine, Mann, du bist doch einfach so hart, so bescheuert, Mann. Eigentlich ist er gar nicht Zynik, sondern Samuel Neuer, Alter. Jo. Und ich hab's ja vorhin schon gesagt, du bist Barkeeper, ne? Letztens ging ich zu ihm in die Bar und ich wollte echt gerne was trinken. Ich kam zu ihm und er schaute mich an mit seiner Steve Urkel-ähnlichen Brille. Ich sagte, frag mich, was hättest du gerne für einen Drink? Ich sage, ein Bloody Mary. Auf einmal fängt dieser Drecksack völlig an zu spinnen, läuft ins Bad, verdreht dreimal den Kopf und beschwört irgendeine hängentittende Schlampe mit einer nervtötenden Stimme. Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Ja, Motherfucker, labert die ganze Zeit irgendwas von 13, weil du vollkommen blamblam bist. Sogar dein Chef ist sogar sehr gepisst, denn jedes Mal, wenn jemand eine Bloody Mary oder ein Zombie bestellt, braucht man danach einen Exorzist. Ey, ohne Scheiß, Alter, Mann. Mann, du bist kein Barkeeper, Motherfucker, du bist bestens nur der Runner, my man, der die scheiß Gläser wäscht, wenn ich und meine Jungs im Club wieder mal einen Paulus Shampoos bestellen. Also du bist in meinen Augen nur ein mickriges kleines Würstchen, der mich während dem Casino spielt abfuckt, dass ich mein Martino geschüttelt oder gerührt wird. Ider Dick, Vardon, Garçon, Mann, du kannst mir keine Storys erzählen, weil du ein Wannabe bist. Was für Barkeeper, Junge, du kriegst doch nicht einmal einen Harlem Shake hin. Mann, Ich krall mir deine Schnecke und fliege ab ins Paradies. Sunset, c'est la vie. Ich sippe auf Long Island Iced Tea und habe danach Sex on the Beach mit deinem Babe. Er ist sauer, denn er ist old fashioned, deswegen hängt sie auch bei Dave. Motherfucker, das Skin sieht aus wie ein Irish Coffee, denn der Negroni steht auf die White Lady. Let's get it poppin', Alter. Und du willst nicht mit mir in einem Fight messen? Motherfucker, du kommst mit Mai Tai, Pisser, bye bye, denn ich hab Tequila Schatz, Motherfucker, Mann, du kannst nur noch so ein Pein flecken. Nach dem Battle sieht man dich wieder Weingläser einschenken. Also halt deine scheiß Fresse, Mutterficker, denn deine
Dein Trinkgeld ist genauso wie deine Scheiß-Battles. Obwohl du immer gut austeilst, kannst du Pisser nicht einstecken. Und das ist die Wahrheit, Alter. Du sagst, du bist Atheist. Aber deine Glückszahl ist die 13. Mann, du bist ein Heuchler, du Punk. Denn wie, du glaubst nicht an Gott, aber malst somit den Teufel an die Wand? Damit du deine Stimme besser ignorieren kannst, die jeden Tag in deinem Kopf spricht. Ey, komm schon, probier's mal. Roulette, Poker, ja, Mann. Diesmal wirst du gewinnen, Mann. Aber am Ende des Tages bist du eigentlich letzten Endes nur der Verlierer. Spielsucht ist ein Hurensohn, mein Freund. Ich weiß ganz genau, wovon ich da rede. Spielsohn ist ein Hurensohn. Mann, heute Abend bist du rich, aber morgen ist schon das Geld auf deinem Konto verhauen. Du musst einbrechen, denn es folgt die moralische Verrottung durch Clown. Du kannst dir nicht mal deine eigenen Verwandtenkonten dir trauen. Motherfucker, du verlorst deinen Job, deine Frau. Und jetzt träumst du die ganze Zeit von dieser Zeit, als hättest du Erfolg in einem Rausch. Aber scheiße, Mann, man sieht, man, wie man dich einfach nur deine Selten so mit Sorben erfordert. Du bist wie die Leonardo DiCaprio in Inception, denn du bist gefangen in einem verlorenen Traum. Yeah. Also laber nicht, dass du ein mieser Player bist wegen der Anzahl der Chiquitas, Bitch. Denn du bist höchstens ein mieser Player, weil du dein ganzes Hab und Gut verspielt hast, Bitch. Real Talk, Bitch. Und genau deswegen, die Karten sind gelegt, die Würfel sind gefallen, Motherfucker. Und du wirst hier dick zerlegt. David Jones, der Sensenmann, ist gekommen, um deine Seele mitzunehmen. Und du feierst Marvin Game. Deswegen ripp ich auf dem Schriftzug. Ich schreibe es auf dein Grab. Gott, vergib ihnen, denn sie wissen nicht, was sie tun. Time! Macht Lärm für David Jones! Macht richtig Lärm für David Jones, bitte! Seid ihr bereit für das Finale? Dritte und letzte Runde, Samuel Neu, Sinnig meine ich. Fass mich nicht an. Ja, ich glaube, das Koks, was du heute vorm Battle gezogen hast, das war krass gestrickt. Laber nichts von mir. Klar bin ich spielsüchtig, Alter. Selbst deine Mutter hat auf Schwarz gesetzt. Und was du sagst, ist kein Real Talk, Alter. Das sind für mich übelste Scherze. Woher weiß ich, dass es Jizzy McBone gibt, ist für dich vielleicht ein Fremdwort, aber das nennt sich Recherche. Es geht auch gleich weiter, aber ich habe leider noch mal ganz kurz ein paar Fragen zu seinen Texten. Weil bei dem Foto das negativ im Arsch ist und bei seiner Mutter der negativ im Arsch ist. Hey Robin, mach keinen auf Robin Hood. Du bist eine Fotze, nenn dich doch Robin Foot. Du arbeitest bei Footlocker, aber trotzdem macht kein Weib für dich ihre Footlocker. Davy, was ist das für eine Scheiße? Und was sind das für schlechte Vergleiche? Aber das sind alles Sachen, die hast du in deinen Battles wirklich gesagt. Sag mal, ist der behindert? Ob der behindert ist? Davy Jones, du kommst aus Kamerun, ne? Kamerun, ne? Nenn mal drei Spieler aus der glorreichen 90er-Mannschaft. Okay, Dicker? Ohne Roger Miller. Ich hätte gedacht, geht nicht, war? Son war da noch nicht dabei. Aber sowas macht mich echt sauer. Weiß ein bisschen was über die Glanzstunde seines Landes, aber macht hier einen auf Black Power. Und jetzt ist auch gerade wieder so ein bisschen seine rechte Faust getriggert. Aber für Davy Jones hat es sich heute ausgeniggert. Dicker, du bist nicht nur kein schwarzer Rapper, du bist gar kein Rapper, aber fühlt sich dick hier auf im Ring. Dicker, 119 Abonnenten und drei schlechte Tracks, das kriege ich auch noch hin. Also frag mich nie wieder, was ich für Hip-Hop gemacht habe, du Huso. Ich habe bis jetzt für Hip-Hop noch gar nichts gemacht und das ist auch gut so. Nicht so wie du und circa 2000 andere talentfreie Missgestalten. Ey, Musik ist wie Religion. Wenn das keinen Sinn macht, besser mal für sich behalten. Du kannst mir nicht mehr in die Augen schauen. Fängst dich an, mir vor mir aufzubauen, du Schwatter, Pausenclown. Man ist kein Rapper, wenn man es schafft, ein bisschen missratende Kacke rauszuhauen. Ich kann die Scheiße von solchen Amateuren langsam nicht mehr hören. Diese schlecht produzierten EPs, kein Emblem, seichte Themen, abgemischt von irgendwem. Wer will so eine Scheiße sehen? Ich behandle das Thema Musik mit Respekt und daran können sie so spastis wie du mal ein Beispiel nehmen. Ich schwör's euch, nein, ich schwör's euch, ey, wenn Hip-Hop eine Frau wäre, würde der die jedes Mal im Club antanzen. Sie zieht sich schick an, lässt sich von ihm Drinks ausgeben, aber wird die nicht ranlassen. Doch er
schwört ihr ewige Liebe, schreibt die Gedichte, aber sie verbrennt deine Briefe. Doch du kaufst dir Schmuck, Klunker, stehst rappend vor ihrem Fenster, putzt munter und sie schreit, hau ab, du Penner, und spuckt runter. Und du sagst, Samuel Sibilski, der Comedy-Affe. Ja, so ein Geier. Aber es gibt 5, 6 Videos, wo du hinter mir stehst und mich für meine Punchlines tot feierst. Ey, was soll ich noch von so einem Heuchler erwarten? Für dich gilt übrigens dasselbe wie für Cassius Clay, diesen deutschen Schwachmaten. Wehe, du Hurensohn, schickst mir bei Facebook noch ein einziges Mal eine Freundschaftsanfrage. Ich hab nichts zu tun mit so Boys von der Straße. Obwohl, bist du überhaupt einer von der Street, Alter? Hast du überhaupt Ahnung, Alter? So Packets und digitale Wagen? Checkst du mit deinen Atzen die Lage? Hm? Sprichst du überhaupt die Sprache der Straße? Nee, ne? Ihr wollt Beispiele? Gerne doch. Ey, der macht mehr Fehler im Deutschen als T-Way. Und der hört sich schon an wie ein belgischer Fernsehkoch. Zitat aus seinem Battle gegen Crackpipe. Ich hab mein Leben gefickt, das auswendig zu lernen. Hast du dir eigentlich schon mal überlegt, was passiert, wenn du so ein Hast du schon mal darüber nachgedacht, was passiert, wenn du so einen Scheiß hintierst? Hast du dir schon mal überlegt, was passiert, wenn der Scheiß endlich mal wirklich wird? Alter. Ich schwör's euch, ne? Ey, ich hab das gehört und ich war krass enttäuscht. Das ist aber auch nicht die Sprache der Straße. Das ist falsches Deutsch. Deine Freundin stinkt wie ein Esel, was eben gerade verwest. Alter, hartes Zeug. Das ist aber auch nicht die Sprache der Straße. Das ist falsches Deutsch. Zu viele Neider, die einem wegen der Hautfarbe den Erfolg nicht gegönnt. Alter, ich sag's mit euch, das ist nicht die Sprache der Straße. Das ist falsches Deutsch. Time, du... Time, mach das für Cynic. Ja. Dritte und letzte Runde, David Jones. An deinen scheiß Bars merke ich ganz genau, du bist eine harte Snitch. Bruder, ich bin heute zu diesem Battle hergekommen, in meinen scheiß Postboten wieder eine scheiß Anklageschrift. Also tut mir leid, wenn die Emotion bei mir vor der Realness liegt und ich keinen Fick auf die deutsche Grammatik gebe, du Hurensohn. Du hast keinen Plan vom Scheißleben, Alter. Du hast keinen scheiß Plan, Alter. Du hast keinen scheiß Plan, Alter. Du hast keinen scheiß Plan, Alter. Ey, oh scheiß mal, dieser Heuchler wird bei euch jetzt schleimen, Motherfucker, Mann. Ich weiß, er ist nur eine Missgeburt, nur ein hässlicher Klon. Er will mich verarschen wegen meiner deutschen Sprache. Ich bin in Kamerun geboren, heißt Rudi, represente scheiße Mutterficker. Ich bin das Leitbild der Integration. Denn ich schlage mit afrikanischem Temperament und töte mit deutscher Präzision. Pisser! Und ja, und ich weiß ganz genau, ihr kleinen Hurensöhne habt alle immer über den Gangster gelacht. Und vielleicht liege ich mal wirklich in einer Zelle im Knast. Aber Mutterficker, glaubt nicht, ich kill euch alle aus der Zelle heraus wie Jared Butler in Gesetz der Rache. Hurensohn! Yeah. Ja, yeah. Denn du bist einfach nur enttäuscht, nur ein Toy, ein Klappen. Willst du über Kamerun reden oder obwohl Sierra Leone sich wegen dem Blutdiamanten von den Europäern ausbeuten lassen. Du kommst hier, du hast keinen Stolz, keine Ehre, weil du kotzt mich an, du Hurensohn, Mann. Ja, yeah. Labert irgendwas über Bitches, irgendwas über Exes. Motherfucker, Mann, Hure war eine Bitch, okay? Erwähnen sie bloß nicht. Natürlich tut es mir, dass sie weg war, Motherfucker, aber glaub mir, glaubst du, es macht mich schwach, dass in meinem Herzen Emotionen sind. Mutterficker, ich stech dich ab mit der Mutter gefickten Tränen im Gesicht. Denn ich zog weg, sie nahm mein Herz, sperrte den Schlüssel weg, nur sehen konnte ich ihn nicht. War unterwegs, München, Frankfurt, wusste nicht, ob ich zurückkomme. Wusste nicht, bis ans Ende der Welt, keine Ahnung, welche scheiß Richtung. Immer auf der Suche, David Jones auf der Jagd nach Calypso, God the fucker. Denn ich bin für sie gestorben. Ey. Denn ich bin für sie gestorben. Und ihr wundert euch jetzt wirklich, warum ich gerade hier am Boden bin. Ist doch kein Plan, Mann. Ich warte wie eine Krake unten am Boden, um meine Opfer zu schlagen. Ich werde sie niemals verschonen. Checkst du jetzt, warum sich der Chap den Namen David Jones gibt? Du Hurensohn, kannst mich mit deinen Comedy-Lights nicht killen, wenn ich seit Jahren schon tot bin. Yeah. Scheiß Sozialpädagogen, Hurensohn. Wie geht's denn eigentlich dieser einen Schlampe, wo du und Merlin heute die Armprothesen rausgerümmt habt? Hä? Wie geht's denn dieser Kleinen? Ich bring's jetzt mal wirklich auf den Punkt, Nutte.
Ihr habt beide in den Armen mit Prothesen und Beinen rumgezupft, ey. Mittlerweile hat sie keine Arme und keine Beine, sondern nur ein Torso. In Bayern nennt man sowas Pumpsklumpen. Ja, man, er ist einfach nur ein kleiner scheiß Lelek, denn er nennt sie meine kleine Schnecke, weil sie sich beim Fortbewegen immer eine Schleimspur hinterlässt. Fuck that shit. Scheiß kleiner mutterfickender Mogli, hör mir zu. Du hast keine Ahnung von echten Hip-Hop. Ist so, das war eine komplette Freestyle-Runde, weil ich meine Parts gerade gekickt habe. Um dir zu sagen, Alter, du hast mich wirklich enttäuscht, Mann. Das war wirklich schwach von dir, Nigga. Denn ich habe Hip-Hop angefangen zu machen, weil ich mir gedacht habe, okay, das ist der einzige Ort, wo es nicht zählt, woher du kommst, sondern nur das, was du drauf hast. Und jetzt treffe ich endlich auf einen schwarzen Bruder in einem Battle und er bringt 3 Runden Bars gegen meine Hautfarbe. Fick die Welt, Alter. Er spielt eine scheiß Transgender, macht gegen Disaster den Hitlergruß, the most nigga I've ever seen. Aber lässt dich dann als Transe ficken für Cash? Was soll denn das für ein Move? Ist das der dritte Weg ins dritte Reich für das dritte Geschlecht? Halt die Fresse, du Hurensohn, Alter. Ja, Motherfucker, denn ich zerfetze dich. Du hast gar nicht gecheckt, dass du über die Jahre einfach nur eine scheiß Marionette bist. Und deswegen kill ich dich, alter Motherfucker. Denn du hast hier das eine Gesicht auf der Bühne, das andere, wenn du weggehst. Motherfucker, du hast 2 Faces, aber trotzdem ist es zu spät. Guck mal, wie ich den traurigen Clown jetzt töte, nämlich Bruce Wayne. Time. Macht Lärm für dieses krasse Battle und diese beiden krassen MCs. Es geht direkt weiter mit dem nächsten Match. Ich würde noch mal gerne dazu was sagen, Alter. Ey, Mann, richtig guter Scheiß, Digga, Mann. Ich muss mich echt zusammenreißen, um zu lachen. Du hast es gut geschafft, mich rauszubringen, Alter. Props für dich, Digga. Hat euch das Battle gefallen? Habt ihr Bock auf mehr? Wollt ihr JW gegen Finch sehen? Ja! Wollt ihr JW gegen Finch? Ja! Okay, dann machen wir das. JW und Finch auf die Bühne.